vorher an und wenn man nicht will, dann vorher und dann aber die Seite. Von den Kleinen haben wir schlechter gemacht. Jetzt wollte ich zum Großen gehen. Jetzt die kleinen Seiten hier unten stehen. Was denn schon? Ja, Georgien und Das ist ja mit dem Auto, ey. ja. Echt, ey. Also ich bin natürlich Durch die Türkei und dann irgendwas. Georgien und wie heißt es denn da? Armenien, Aserbaidschan. Ja. Armenien, Georgien. Seid ihr im Auto gefahren? Ja. Wie lange hat das denn gedauert? Weiß ich nicht. Wie gesagt, immer 6 Wochen. Türkei, Georgien, Armenien war einmal so eine Sommerferien. Jetzt seid ihr ja wirklich zum Schluss. Ja, alles. Serbien, Bulgarien, Griechenland, Türkei und so. Kroatien noch nicht. Seid ihr wahrscheinlich schon Mongolei, Russland, Polen war wieder eine Tour, dann England, Litauen, Lettland, Lappland, sowas war eine Tour, Island, Litauen, Lettland, nee, das war eine Tour, also immer so 6, jedes Jahr in den 6 Wochen, 6 Wochen. Das ist ja immer so scheiße versetzt. Und jetzt dieses Jahr machen wir das. 2 Wochen in Südtirol. Wie findest du Fahrrad eigentlich? Das ist auch noch 2 Wochen. 3 Wochen. Ich hatte jetzt überlegt, mal mit meinem Vater das zu machen. Ja, Was denn kalt in der Mongolei? warm. Da ist es super warm. Im Sommer. Ich finde auch super kalt. Bei uns waren die Sommerferien. Deine waren ja seit einer Woche vorbei. Man kann nichts machen. Auch von mir wohnen halt auch da oben. 4 Freunde oder so. Deswegen ich halt auch die auch Bock auf sowas eigentlich hätten. Ne? Aber ich kann halt nicht machen, weil ich nicht so weit weg bin. Und das ist fast alle ausgewandert, sag ich mal. Auch noch mal 2, die noch in Trauerhaus gewohnt hatten, in Leipzig. Die sind jetzt auch wieder nach Italien. Ja, auch nach Schweiz. Ja, also nach Schweiz 2 und nach Osten auch, alle nach da oben irgendwo, ja. Und wir haben alle umgrenzende Länder von Deutschland auf jeden Fall auch schon mal alle. Ja, wie gesagt, zum 33. Aber ich habe allerdings auch nur noch die eine Oma in Griechenland, also wenn man so Oma will, muss man halt die Ausnahme machen. Und bei dir in alle Deutschland? Ich habe eine Oma, kein Das ist so frech. Wobei andererseits ist es auch geil, Griechenland. Weil es Wie oft bist du bei deiner Oma? einmal im Jahr, jetzt wollen wir gucken, weil ich jetzt ja noch Kinder habe. Und zweimal im Jahr jeweils. Aber du hast doch irgendwann, ich weiß nicht, was so ein Livestream gemacht mit ein paar Leuten. Hatten die dann Bock auf sowas mit Auto? Dann hat Freunde von mir, die denen anstand, das ist helfen. Aber waren dann trotzdem, also, die waren dann trotzdem, dass du jetzt nicht irgendwie, also die haben jetzt trotzdem Quatsch gemacht oder so, wenn du Ja. Livestream gemacht hast, ja. Die sind eigentlich auch nur am Handy und so.
weiter quatschen, das geht Nee, das ist nicht gut. Ohne Quatschen ist gut. Ja. viel besser. Ich kann auch träumen oder was. Träumen ist gut. Du spielst einfach die ganze Nacht, wir schlafen hier alle nachher. Genau, Du machst die hohen Töne wie die tiefen. ich habe so einen Freund Irgendwo halt in Richtung am Meer, in Richtung Georgien. Ich bin so schlecht in Syrien. Syrien? Nee, sowas nicht. Nee, Syrien war nicht. Ja, wie gesagt, ich war. Also, meine Reisen ist mein Gedächtnis war super gut, aber so krass check ich trotzdem nicht. Ja, merke ich. Das Flugzeug, wieso höre ich ein Flugzeug? Guck mal oben oder nicht? Ich bin zwar noch auf dem Grund, aber doch, da oben ist es tatsächlich. Es ist mir viel zu anstrengend, weil ich kann aber ich bin direkt nur Schweine. Putin fliegt in Urlaub. Holz ist das Coolste. Kleines Wechsel. Von der Dichtung her ist das doch eher nach Hause, oder? Oder das. Kannst du schön toll träumen. Alles in meinem Metall kann man nur genau. so ist er auch gedacht. Ich brauche trotzdem seine Hose. Ja, das habe ich Nee, ich ziehe eine lange Hose an. Dann hat er noch ein bisschen warm. Kannst dich auch ein bisschen dichter ans Feuer setzen. Und reinhalten. Einer, der da war, das hätte ich, glaube ich, richtig gemacht, wenn es auf mein Das ist nicht so blöd. Das macht Deine Motorradtreffen? jetzt abends Wo mal war, wir waren mit ganz Summermate. Ja, leicht. vom Berliner Stammtisch, die Chefin, stand das jemand da, der war 2 Meter groß und hat 160 Kilo gewogen. Kommt dazu, der mit Spanferkel. Eigentlich würde ich halt auch gerne Die hatten alle Hunger, weil das war noch nicht fertig und es hat länger gedauert. Da klickt der mir an und klickt Peti an, klickt mich an und sagt, du darf ich den essen. Ich sag, nee, sag ich, halt jetzt so, irgendwie ist mir in der letzten Zeit gerade nur noch einfach draußen was machen und der Schule geht mir irgendwie nach Bauen und so ganze Zeit irgendwie schon sehr, sehr verlassen. Deswegen, ich probiere da nicht mit rein man sollte wenigstens für Schule Geld bekommen. Ist wirklich so, ne? Ja. Ich würde gerne selbstständig machen. Ja. Das nennt Ich mache jetzt auch Zeitungen austragen. Das ist einfach. Das mache ich vor allem, weil es einfach cool ist, mit Freunden so draußen mit dem Fahrrad rumzufahren. Nachbach, was ist da denn? Der Rewe da unten? Wie heißt das? Du weißt ja, der Rewe. Wie heißt das, wenn man da zum Rewe von oben über Baden runtergelaufen kommt? Wie heißt das? Das ist der Ort da. Wo auch diese Straße lang ist, wo man auch auf den Brachbach runtergucken kann.
Ja, genau, da waren wir auch Die schon Straße einkaufen. kennst du, ne? Ja, genau. Du fährst die Schiebenstraße. Ja. Wir wollen uns jetzt auch einen VW-Bus holen. Ich würde so gerne mal einen VW-Bus bei uns. So langsam. Ach so, okay.
weiß ja Bescheid, wenn ich gemeldet. Ein Kollege, der hat So anstellen, für das einen haben die anderen, Ja, genau. der nicht schlafen Die Tür am See bis 4, halb 4. Das war ja ganz am Anfang. jeder mal ein bisschen Klasse machen soll, dann ist mal ein Mädchen. Schlafen immer einer. Ha ha ha.